6 Spiele, 6 Siege. Die Siegesserie der Spandauer in der Bundesliga will nicht abreißen. Auch das Hauptstadtduell gegen ihren Stadtrivalen von der SG Neukölln entscheiden sie mit 26-7 für sich. War ein gutes Spiel. Wir haben relativ hoch gewonnen. Die Verteidigung war gut, nicht viele Tore zugelassen. Ambitioniert und optimistisch ist das Team von André Schlotterbeck in Weiß in die Partie gegangen. Doch muss man sich schon nach den ersten Minuten eingestehen, dass man sich für den ersten Sieg der Saison wohl doch noch etwas gedulden muss. Denn diese Chance nutzt der Spandauer Kapitän Marco Stamm regelrecht aus und spielt auf seinen griechischen Teamkollegen Dimitros Nikolaides ab, der zum 7:2 einnetzt. Bis zur Halbzeit baut der deutsche Meister seine Führung auf 12:2 aus. In der ersten Halbzeit hat man, denke ich, gesehen, dass man konditionell noch ein bisschen dagegen halten konnte, und hinten raus sind wir einfach eingebrochen. Da hatten wir auch viele Spieler, die mit konditionellen Problemen zu kämpfen hatten. Nach der Pause spielen sich die Gastgeber in einen Rausch. 5 Tore schießt die Mannschaft in diesem Viertel und spätestens hier bricht die Neuköllner Gegenwehr gegen das offensive Powerspiel der Spandauer komplett ein. Das letzte Viertel ist dann reine Routine. Mit Toren von Dimitri Kolot, Dimitros Nikolaides, Yannick Kirou und Dennis Strelecki. Den besten Werfern des Tages setzt man noch einen oben drauf. Und somit entscheidet der Tabellenführer das Lokalderby mit 26:7 klar für sich. Das ist, denke ich, immer was Besonderes für mich, gegen meine Ex-Kollegen zu spielen. Aber ich denke, im Wasser macht man da keine Freunde und hinterher ist man wieder zusammen und trinkt ein Bierchen. Bevor es aber nächste Woche in der Bundesliga zum Top-Duell zwischen Tabellen-Ersten und Zweiten kommt, behalten die Spandauer ihre weiße Weste und können daher ganz selbstbewusst in die nächste Partie schreiten.